So, jetzt machen wir das Ganze nochmal. Nochmal irgendwie anders hinsetzen? Nee. Okay. So geht das? Ja. Fange ich an? Es ist mal wieder Zeit zu lesen. Ich habe Ihnen ein ganz besonderes Buch mitgebracht. Von Milena Jesenska, Prager Hinterhöfe im Frühling, Feuilletons und Reportagen von 1919 bis 1939. Wer war Milena Jesenska? Sie wurde 1896 geboren und stammte aus einer bürgerlichen Prager Familie und zog 1918 nach Wien. Sie schrieb für die tschechische Zeitung Tribuna erste Reportagen über das Leben in Wien und übersetzte ins Tschechische, wie auch Kafkas Texte. Und so lernt die Journalistin 1920 Franz Kafka kennen und natürlich lieben. Kafka und Milena. Über die wenigen Jahre bis zum Tod des Autors 1924 sind es 150 Briefe und zwei Treffen, die die beiden aufs Engste verbinden. Ab 1922 schreibt sie für die größte und bedeutendste tschechische Tageszeitung Narodni Listy. Im Sommer 1925 schreibt die Journalistin für die Tageszeitung Narodni Listy Artikel, die als Briefe von einer Reise in das fiktive Dorf Hinterhut gestaltet sind. Und hier habe ich zwei schöne Briefe mitgebracht, die ich jetzt vorlese. Briefe aus Hinterhut, der Wald. Es ist bei uns in Mode geworden, dass man aus abgelegenen Gegenden und unbekannten Ländern Briefe schreibt. Dass man die ganze Welt bereist und interessante Neuigkeiten zusammenträgt. Ich bedauere unsäglich, dass ich keine Briefe schreiben kann. Ich würde mich auch gern auf eine weite Reise machen und nicht nur nach Paris oder London, sondern nach China, Indien, in die sibirische Steppe, irgendwohin, wo keiner von uns schon war. Da könnte ich nämlich Briefe schreiben. Aber da ich nun nicht so weit reisen kann und trotzdem so gerne Briefe schreibe, dachte ich mir, ich schreibe sie aus Hinterhut. Wer weiß, Hinterhut liegt ja vielleicht noch viel ferner als China. Die Station aus Holz und Bleischief steht mitten im Wald, gegenüber ein Abbruch. Robinien und Schmiergras und die Schienen laufen hier grasüberwachsen und unbeschrankt, ohne Weichenwart, ohne Lichtzeichen in der Nacht, ohne Signal und manchmal, wenn ich hier auf den Zug warte, kann ich nicht glauben, dass er tatsächlich kommt. Und dann kommt er doch, der Spaßvogel, sicher ein Zufall. An der Lokomotive hat er ein Glöckchen und bimmelt wie ein Totengeläut. Langsam schiebt er sich durch Wälder und Wiesen wie ein Spielzeug zwischen den Sandbogen der Kinder. Ringsum auf Stunden hin Wald. Das ist seltsam. Mit dem Wald würde ich nie wirklich Freund. Als ich klein war, hat die Mutter mich in den Wald gesetzt und gesagt, Mädelchen, spiel. Sie und die Großmutter gingen unterdessen auf dem Weg auf und ab und haben sich unterhalten. Bis ans eine Ende konnte ich sehen. Sie gingen drauf zu, drehten um und kamen zurück. Aber das andere Ende bog ins Dickicht hinein und verschwand und verschluckte auf einmal die Mutter, die Großmutter. Die Zeit wuchs wie ein schreckliches, erstickendes Dach und alle Laute des Waldes sangen dem Kind hier ein bedrohliches, heulendes Lied. Eine Krone reicht es der Nächsten, ein Zweig dem anderen. Diese Minute, ehe die Mutter aus der Biegung zurückkam, schreckte mich stets aufs Neue mit einer fürchterlich verlassenen Angst und mir ist eine seltsame Bangigkeit im Herzen geblieben. Nein, den Wald mag ich nicht. Sobald ich drin bin, suche ich einen Weg hinaus oder wenigstens eine Stelle, an der es sich freier atmet. Und davon gibt es im Wald viele. Wege zum Beispiel queren ihn, von Lärchen gesäumt, führen gen Norden, gen Westen, gen Osten, gen Süd. Leidenschaftlich liebe ich sie, diese Wege. Geschmeidig und munter, trocken und immer gelb wie aus Gummi. Rechts die Mauer des Waldes, links die Mauer des Waldes. Die schlanken und graugelben Finger der Sonnenstrahlen zwischen den Stämmen. Diese schreckliche, märchenhafte Tiefe und die wunderlich gelenkten Schatten. Aber dann plötzlich eine Lichtung, Bäume mit grünen Trieben, dicht aneinander gedrängt. Glashauswärme weht durch die Luft heran und ein würzig stechender Duft. Hier und da das buschige Haupt einer Birke, du geliebter goldener Baum.
fröhlich, hell, liebenswürdig und melodiös und unten Moos, 3 Daumen hoch, wie ein Federbett. Gegenüber ein Laubwald aus Buchen, hier streckt die Sonne ihre Zeigefinger, nicht lang wie zwischen den Fichten, hier tändelt sie mit schillernden Flecken. Da jagen sie sich, da wieder verweilen sie friedlich, leben auf und ersterben, je wie der Wind spielt in den Kronen. Und etwas weiter eine andere Lichtung, die mir liebste. In ihrer Mitte eine Baumschule mit drollig winzigen Bäumchen und rings ins Weite das Violett der Gräser. Aber am Ende der 2 mächtigen Kiefern mit riesigen Häuptern, jede Nadel zeichnet sich gegen den Himmel ab. Und wenn die Sonne in ihrem Haar untergeht, rosten ihre Kronen wie die Schwänze der Eichkatzeln, die dort ihr Familiennest haben. Auf der Wiese zwischen den Wäldern im Tau des Abends spaziert ein Rudel Rehe. Nur ab und zu taucht aus dem hohen Gras ein kluger, flinker, schöner Kopf. Und wenn du gegen den Wind sitzt und still bist, verschwindet er wieder im Gras. Raschelst du, erschrickt er, wittert und das gesamte Rudel löst sich und gleitet zum Wald in großen Sprüngen, in sich wölbenden Bögen. Am Rand des Waldes verharrt es und schaut zurück, bevor es verschwindet. Jeder dieser Sprünge folgt dem Rhythmus einer natürlichen Musik. Welt wie die Wellen des Wassers, die Wellen des Korns, herrlich, wie nur ein Tier es kann. Ein unbelebtes Ding oder ein Mensch, der seinen Geist ins Gleichgewicht zu bringen vermochte. Ein Lied der Bäume wie im Böhmerwald gibt es hier nicht. Im Böhmerwald ist es ein unablässiger, langgezogener, ferner Ton, der irgendwo hinter den Bergen beginnt und hinter den Bergen endet. Und da, wo er stehen bleibt, fliegt er über deinen Kopf wie ein Vogelschwarm. Hier ist der Wald still, sonnengetränkt und das Wild ist geschützt. Hier atmest heimliches Leben hinter den Bäumen. Schritt auf Tritt stürzt du ein lebendes Wesen auf. Im Mai hat der Wald hier herrliche Liebe geatmet. Der Rehbock setzte den Rehen nach, das Eichhorn seinem Eichhörnchen. Jeder Vogel ersann sich ein Weibchen. Die Fliegen schwirrten in Paaren. Jetzt aber reift hinter dem Wald das Getreide. Die Bauern haben das erste Heu auf den Wiesen geerntet. Und über dem ganzen Wald liegen die täglichen Mühen des Reifens, des Ausreifens und des Erwachsenenwerdens. Hier sind heitere, helle Wälder, voller Erdbeeren, Birken, Pilze und Bäche, voll unerwarteter Lichtungen und großer Heidflächen, voller Farne und hoher, smaragdner Gräser. Im Frühling haben Felder von Ginster geblüht. So etwas hatte ich noch nie gesehen. Der ganze Wald gelb, das ganze Gefilde gelb, gelb überall. Im Herbst wird hier gewiss alles Farbe sein und mannigfaltigste Schönheit. Jetzt steht der Wald fast gleichmäßig grün, satt, prall, sommerlich. Noch habe ich es nicht bis an sein anderes Ende geschafft. Wieder neue Wälder und wieder Birken, einsame Kiefern, Lichtungen, Baumschulen, tiefe Stillen. Dieses Fieber, sie zu erkunden, kreuz und quer zu durchstreifen, sich zu sagen, hier war ich schon oder noch nicht und wo jetzt lang, wohin, hier lang, ist schon vorbei. Nach langer Suche habe ich ein kahles Plätzchen gefunden, das höher liegt als die übrigen Wälder. Stell dich auf einen Baumstumpf und schau in die Gegend herum. Du siehst rechts, links nichts als grünen Samt, aus 100 grünen Farben gewirkt. Die Sonne fällt direkt in die breiteste Birke, die ich je gesehen, und über den Himmel schleichen zerrissene farbige Wölkchen. Auf der Lichtung ist Abend um Abend ein neues Licht und ein neuer Himmel und ein neuer Schatten. Und so ist es überhaupt auf der Welt. Auch wenn du immer an derselben Stelle stehst, nie wird es dir gelingen, sie ganz zu erkennen. So rasch verändert sie sich vor deinem Auge. Und du fährst durch die Welt und willst fremde Gegenden kennenlernen. Narottini Listi, 28. Juni 1925. Briefe aus Hinterhut 2, die Felder. Im Zickzack endet auf einer Seite der Wald und geometrisch greifen die Felder in ihn hinein. Das Dorf ist unsichtbar fern. Selten ein Mensch, der hier arbeitet. Hier ist keiner und dennoch ist es nie einsam. Im Wald war alles voll Leben und doch war es einsam. Hier ist ein Geschehen und Reifen, als treibe und dränge beständig etwas zum Ziel. Die Felder bereiten sich wie ein gewürfeltes Tuch, fließen im Wind wie Wasser, das Korn wogt und wiegt sich und wählt und sagt, ich laufe zum Bäcker, ich laufe zum Bäcker.
solange die Felder niedrig standen und grün, waren Schatten und Farben darin, ohne Zahl. Jetzt sind sie reif. Die Ähren sind voll und schwer. Und wenn der Wind pfeift, pfeifen sie schwach ihr monotones Lied wie eine Grille am Abend. Das Karotuch ändert sich. Im Frühjahr waren die Karos mit Roggen und Weizen grün, die Karos mit Kartoffeln und Rüben braun und nach dem Regen färbte die Erde sich violett. Sie hatte getrunken, war schrecklich schwer, feucht und satt. Das Bild dieser braunen Felder und auf ihnen die Pferde, die Demut in der Bewegung des Pferdes, die Demut in der Bewegung des Menschen, unendlich liebe ich das. Dazwischen standen die Wiesen in Blüte, wie übermütige, ausgelassene Lieder. Jetzt stehen die Felder hoch. Das Korn ist gelb, die Kartoffeln und Rüben grünen in langen, langen Reihen. Auf den Wiesen thronen Heuschober und blanke Maulwurfshügel. Wenn du dich hier auf den Rücken legst und die Arme breitest, ist dir, als würdest du, so klein du auch bist, die ganze Welt umfangen. Nie bist du hier verloren und ganz in der Tiefe am Grunde des Herzens liegt eine große Liebe zur Heimat, eine Liebe zur Erde, zu den Feldern, zur gepflügten Krume. Zur Arbeit des Ackermanns, den offenen Armen des bestellten Bodens. Sie liegt dort wie Gestein, lastet und zieht zur Scholle hinab. Ein süßes Gewicht wie ein plötzlicher Glaube, der in dir, ohne dein Zutun, auf einmal erkannt hat, wer du bist und was du willst. Die Felder sind wie ein Fluss. Sie laufen und laufen, stehen und stehen. Im Wind sind sie wie Fahnen, galoppieren davon und flattern festlich. In der Hitze des Mittags liegen sie wie ein keuchendes Tier und Luftknöchelchen zittern überhin und wie zerfließender Atem. Der Morgen ist ihnen golden, klar, ordentlich, wie ein fürs Gartenfrühstück weißgedeckter Tisch, wie ein mit kaltem Wasser gewaschener Leib, ein Strauß frischer Blüten. Am Abend sind sie wie ein Wunder und farbiger als der Wald, das Meer, die Stadt, lockender als die Täler, majestätischer als die Berge. Unendlich ist hier die Schlichtheit der Erde, unendlich die schlichte Trauer, die sie hervorruft. Ich kann mich an ihr nicht sättigen. Ich habe zu kleine Augen, nichts passt hinein in sie. Ich habe ein zu kleines Herz, nichts kann es fassen. Die Einfachheit ist wie eine große, flach geöffnete Hand und alle Gedanken lassen sich ordnen, das Leben sich überblicken und alles ist hier zu ertragen, die größte Sehnsucht und das bitterste Leid. Die Felder sind nicht wild und poltern nicht los, sie sind ergeben, ruhig, für die Ewigkeit eingerichtet. Sie lehren nichts anderes als eine gute Trauer und eine gute Stille im Herzen. Wer beständig mit ihnen lebt, wird nie zum Rebellen und auch nicht reich. Nichts an ihnen ist Eifer und Heftigkeit, sie sind eine große Fläche, ausgeglichen und fruchtbar. Die Augen tragen den Rhythmus in den Körper hinein. Der Körper gibt ihnen weiter ans Herz. Das Herz gibt ihnen an die Gedanken. In den Feldern ist es, als streichelte dich eine gute, brave, naive Hand, die eine tiefere Wahrheit kennt, als das eigene Herz sie je haben kann. Die Felder sind langweilig und wiegen in einem fort ein. Nichts hier reizt oder fordert. Die Seelenmuskeln ruhen sich aus, entschlummern guten Gewissens. Sie versäumen nichts. Sie erquicken und sättigen sich. Und nach langer Zeit, wenn die Rast sich wandelt zu Unrast, Unruhe, Aufregung, dann stürmst du los in die Stadt und sinkst in sie ein, wie die Wühlmaus mit ihren Pfoten im Sand, in Reis, in etwas, was nachgibt und reichlich vorhanden ist. Aber deine Augen sind immer noch sehr ruhig und etwas hast du dazugelernt, einen ausgeglichenen, gezügelten Arbeitseifer, die förderliche Unbeirrbarkeit des langsamen Tuns, den Rhythmus. Ich laufe zur Arbeit, ich laufe zur Arbeit. Geben die Felder dir zur Erinnerung mit. Er wird dir zu eigen sein, solange du sie nicht vergisst. Narodni Listy, 2. Juli 1925. Das publizistische Werk aus den Jahren von 1919 bis 1939 steht gleichberechtigt neben Werken von Bettina von Arnim oder Sophie Scholl. Als Journalistin durchbricht die junge Frau die übliche thematische Festlegung auf Mode und Haus. Sie schreibt szenisch lebendige Reportagen. 1925 kehrt Jesenska als erfolgreiche Journalistin nach Prag zurück und im März 1939 schloss Jesenska sich dem Widerstand an. Im November wurde sie von der Gestapo verhaftet. Sie starb im Mai 1944 im KZ Ravensbrück. Und 1994
wurde sie von der Gedenkstätte Yad Vashem zu Gerechten unter den Völkern ernannt. Das Buch ist immer wieder schön zum Blättern und zum Lesen und sehr empfehlenswert.